Was solltest du nicht sagen? Ich habe so Angst vor dem. Was solltest du nicht sagen zu einer Gruppe kleiner Kinder? Ja, fuck. Hey, wir schauen nach mir an, Mann. Also, was solltest du nicht in einer Gruppe kleiner Kinder sagen, Cenk? Liebe Gruppe von kleinen Kindern. Jeder von euch kann den sozialen Aufstieg schaffen, aber nicht alle. Fabio? Mol! Ey, ich schwör, ich bin der Steve Merson. Wenn ihr einen Roller wollt gewinnen, kommt in meinen Van. Kavi, was solltest du nicht zu einer Gruppe kleiner Kinder sagen? Denkt dran, ihr könnt alles erreichen, was ihr wollt im Leben. Ausser du, Tobias, du bist dumm wie Brot. Schicksal.